Yom sin Ombeere kriegt auf de Mess. Vom Aufbauen kommt einer her: „Alter, ich kenn die.“ Und ich so: „Ja, no.“ Ich so: „Dann jetzt.“ Ich so: „Aus YouTube, wa?“ „Ja.“ Kleine Autogramm überall alles. Servus, hallo, habe die Ehre und herzlich willkommen, meine sehr verehrten Damen und Herren, zu einer nackfrischen Ausgabe Bayrisch für Anfänger. Alle. Heit einmal wieder mit dem Reis. Grüß euch. Weil er jetzt demnächst wahrscheinlich wieder öfter am Start ist, weil er wieder ein bissel mehr Zeit hat. Ja. Ja, is er nicht. Und heit machen wir was, das haben wir zugeschickt gekriegt, und zwar vom letzten Künstlern Tobi. Habe die Ehre, Tobi. Grüß dich, Tobi. Der Tobi hat uns eine Anleitung für eine Mischmasch geschickt, die was bei ihm machen. Hört bei, wenn ich da muss, du kommst zum Aufputzen. Und wir probieren das jetzt natürlich knackfrisch aus. Wir probieren es wieder mit einer halben aus, weil hört sich jetzt nicht so appetitlich an. Im Dienste der Wissenschaft dürfen wir das. Ja. Als einzige. Ja. Und somit geht's los mit der Blackout-Maß. Wir haben jetzt da ein Seidel gekriegt. Das heißt, wir machen einen halben Liter. Das heißt, wenn ihr eine Maß machen wollt, dann tät es einfach verdoppeln, das Rezept. Los geht das Ganze im Original mit einem halben Liter Weizen. Das heißt, ein Viertel Liter Weizen, Reis, du kriegst von mir ein Weizen. Und das kannst du ja schon so schön. Und deswegen schenkst einfach mal ein Viertel Liter, jetzt kommt's. Ein Viertel Liter ein. So, na, weißt schon. Also, das halbe Regel quasi. Ja. Rechnerisch. Oh, da ist schon noch was. Schütt noch was ein. Den haben wir schon gescheit. Dann kommt im Originalrezept ein Viertel Liter Cola und ein Viertel Liter O-Saft. Das heißt, wir haben jetzt wieder die Hälfte. Nur O-Saft. Wie lange ist der schon offen? Nicht lang, heute. Ist er? Ein, drei, vier Jahre. Ui. Das Gute war im Kühlschrank. Gut. Dann kommt jetzt da quasi nur ein bissel Cola rein. Alter, die Umklampern in der tschechischen Flasche. Ich hoffe mal, Deutsche. Jetzt gebe ich nicht zu viel, weil ein bissel Schuss muss ja quasi auch noch mit rein. Ah, das schaut ja schon grässlich aus. Tobi, was hast du uns da geschickt? Aber na ja, wir probieren es mal. Und jetzt kommen noch zwei Schnapsingredienzien rein. Jetzt muss ich nochmal nachschauen am Rezept. 2 Zentiliter Wodka. Wodka. Damit das Ganze halbieren, brauchen wir jetzt natürlich 1 Zentiliter. Das ist ja schon wieder fast gar nichts. Das ist ja fast zwei. Na zdrowie. Wodka und als Topping kommt, hast du jetzt in deinem Rezept geschrieben, 4 Zentiliter Black Pushkin. Jetzt kein Black Pushkin da, aber Black Jelzin ist das Gleiche. Ist wirklich exakt das Gleiche. Und dann nehmen wir halt den. 4 Zentiliter, das heißt, wir brauchen zwei. Das ist, ein paar von euch werden das mit Sicherheit wissen. Das gibt's nämlich auch in cool, das Ganze. Und da heißt es bei uns in Bayern einfach Birdelschnaps. Der hat dann so Bierdel drin. Also, jetzt schaut's aber dann schon echt anreichlich aus. So, Tobi. Probieren wir das Gerät einmal. Nein, ich probier's. Also, das ist jetzt nicht, also, oh, hinten auch ist ein bissel bitter. Schauen wir mal. Also, es schmeckt am Anfang schon fast. Das schmeckt wie eine Mischung aus Goaßmoos und Isarmoos. Das probieren wir mal. Goaßmoos, weil sonst flippen wir wieder alle aus, wenn wir Moos sagen. Oberpfalz. Oh, ein wenig bitter. Hinterher, gell? Das kann aber O-Saft auch sein. Nein, das hab ich auch schon. Nein, aber so schmeckt's aber echt, weil du sagst, irgendwie so bei Goaßmoos. Also es ist eine komische Mischung, weil Goaßmoos ist halt einfach so, Goaßmoos kennt man ja den Geschmack. Und der Isamaß is halt eher so a wenig sauer, für den Summer a wenig so saftlastig, sag ich mal. Aber durch die Mischung Cola und O-Saft, das is irgendwas komisch. Ja, man kann's trinken, aber machen wir nicht. Ich trinke lieber Isamaß. Ja, am besten probierts es einfach selber mal aus. Es is jetzt nicht so anreidig wie andere Sachen, die wir teilweise schon probiert haben. Wie damals. Surströmming. Das war schön, gell? Ah. Müssen wir mal wiederholen. Na, danke. Schreibt's doch mal in die Kommentare, ob wir mal mit der ganzen Crew Surströmming essen sollen und die Reaktionen von allen drauf zeigen sollen. Beispiel Michel und so. Weil das is lustig. Du musst da nicht mehr ran. Nein, ich bin raus. Das waren die Blackout Maß vom Tobi. Vielen Dank für diese Einsendung. Wir haben's probiert. Probierts es am besten einfach selber mal aus, wenn ihr es wissen wollt. Also, es is e ganz komische Mischung und es schaut irgendwie nicht so. Weißt du, es gibt Maßen, die schauen gut aus, weil die, nein, die Rote geheißen. Ist die Blutmaß? Die andere Rote. Is wurscht. Es gibt Maßen, die schauen halt wesentlich besser gut aus, weil die schaut aus wie das, was der Rest im Rodelgraben hat. Aber, nein. Ja, Pressung. Genau. Der Pressung auch nicht. Also, meine sehr verehrten Damen und Herren, probierts es aus, lasst es euch schmecken und wir sehen uns beim nächsten Mal, wenn's wieder heißt Bayerisch für Anfänger oder die Bayer-Blödel mit dem Bayer probieren oder irgendwas anderes auf dem Kanal. Servus, habe die Ehre und seid freundlich. Habe die Ehre. Aha, und schaut auf Instagram, Snapchat und Facebook vorbei. Alle, machen wir. Und wenn ihr Vorschläge für Mischmaßen habt, dann sagt es. Machen wir. Alle, egal. Ja. Schön. Servus. Servus.